auf blut und leichen schutt und qualm auf rost zerstampftem sommerhalm die sonne schien es sank die nacht die schlacht ist aus und mancher kehrte nicht nach haus einst von colin ein junker auch ein knabe noch der heut das erste pulver roch er mußte dahin wie hoch er auch die fahne schwang der tod in seinen arm ihn zwang er mußte dahin ihm nahe lag ein frommes buch das stets der junker bei sich trug am dedenknauf ein grenadier von bewan fand den kleinen erdbeschmutzten band und hob ihn auf und brachte heim mit schnellem fuß dem vater diesen letzten gruß der klang nicht froh dann schrieb hinein die zitterhand colin mein sohn verscharrt im sand wer weiß wo und der gesungen dieses lied und der es liest im leben zieht noch frisch und froh doch einst bin ich und bist auch du verscharrt im sand zur ewigen ruh wer weiß wo so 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 so